Alter, ich brauch alle meine Bayern unbedingt wichtig und richtig. Und zwar, es geht um Brezen, Alter. Jetzt ist wirklich ohne Scheiß, ich glaub, ich hab eine neue Diskussion entfacht, was das betrifft. Jeder weiß, dass es natürlich Brezen heißt, aber wie rum soll die Brezen liegen? Das ist die Frage. Soll die Brezen so dort liegen, dass quasi der Bauch eben unten ist? Oder soll die Brezen so dort liegen, dass der Bauch quasi oben dort ist? Ich hab euch da nochmal die Bildl einer da. Da könnt ihr es nochmal schauen, da ist das Gleiche drinnen. Ich persönlich, ich bin der Meinung, der Bauch soll auf alle Fälle unten liegen, das ist die Brezen und mehr oder weniger gibt's da nicht. Es ist einfach so. Jetzt ist eben wichtig, dass du kommentierst, kommentier Bauch unten, Bauch oben, was ist richtig, was ist falsch und natürlich, es heißt Brezen und nicht Brezel. Der, wo Brezel sagt, der ist ein Brezel, weil er sich nicht auskennt, weil er nicht weiß, um was das geht. Weißt, was bist? Das sag ich jetzt lieber nicht, ist ja wurscht. Passt schon. Also kommentier jetzt, weil's wichtig ist. Es ist wichtig.